Hier ist Flips und das sind unsere Themen. Crunchyroll brennt. Anime-Fans sind richtig sauer auf den größten Streamingdienst. Peter Jackson verspricht mehr Herr der Ringe und eine dicke Überraschung. Warum sich Hollywood nicht mehr zum Festival traut. Mandalorian im Kino. Erste Reaktionen sind gnadenlos. Offiziell, die Jagd nach dem neuen Bond ist eröffnet. Oh no, warum Ahsoka Staffel 2 verschoben wird und Nintendo sagt, Preiserhöhungen sind noch nicht genug. Willkommen zur 476. Ausgabe der Flips News. Maniac und ich, der Batz, bringen euch auch diese Woche wieder alle wichtigen Infos zu Filmen, Serien und Games. Und wir legen sofort los mit dem Blick auf die Kinokassen. Überraschung, Mortal Kombat 2 ist schon wieder raus aus den Top 5. Der Film blieb spürbar unter den Erwartungen und wenn er am Ende tatsächlich deutlich unter 200 Millionen weltweit bleibt, wie gerade prognostiziert wird, dann dürfte es für ein weiteres Sequel sehr, sehr schwer werden. Vor allem international lief er schwach. Das sieht man ja auch bei uns. Jetzt aber zur Top 5. Platz Nummer 5 bleibt bei Nürnberg mit Russell Crowe. Das Psychologen- und Gerichtsdrama punktet mit Top-Besetzung, auch wenn die Inszenierung etwas plakativ ist. Platz Nummer 4 gehört den unkaputtbaren Super Mario Bros. Und ihrem Galaxy-Movie, der weiterhin die Fans begeistert und die Kritiker weinen lässt. Fast 3,5 Millionen Zuschauer in Deutschland, weltweit knapp unter 1 Milliarde, genauer gesagt 942 Millionen Dollar. Die Milliarde ist also zum Greifen nah, aber noch nicht in der Tasche. Und genau dazu haben wir am Freitag ein spannendes Spotlight rausgebracht. Denn da stellen wir uns die Frage, was braucht es eigentlich zum Mega-Erfolg weltweit? Warum schaffen es einige Filme, diese magische Milliardengrenze zu knacken und andere versagen? Wir berechnen die Milliardenformel und verraten die 6 Regeln, die Studios erfüllen müssen, um Mega-Hits zu landen. Schaut da auf jeden Fall mal rein. Es lohnt sich, denn wir prognostizieren auch, wie die Chancen für die kommenden Blockbuster dieses Jahres stehen. Auf Platz Nummer 3 frisch eingestiegen ist Glenn Kill, der Schafskrimi. Wer die Bücher kennt, weiß, was er kriegt. Gute Kritiken und ordentliche Zuschauerwerte und sympathische Synchronstimmen wie Bastian Pastewka und Anke Engelke tun ihr Übriges für den Erfolg. Abgerutscht von der Spitze auf Platz Nummer 2 ist Der Teufel trägt Prada 2 mit über 1,8 Millionen Zuschauern in Deutschland. Das Sequel zum Kultfilm von 2006 mit Meryl Streep und Anne Hathaway ist wohl eine der Überraschungen. Eine klassische Comedy, die so richtig abräumt. Und zurück auf Platz Nummer 1 ist Michael das Jackson Biopic. Fast 2 Millionen Zuschauer in Deutschland, weltweit fast 600 Millionen Dollar Box Office. Das Biopic zu einem der erfolgreichsten Popstars aller Zeiten, das geschickt alle kontroversen Momente ausgeblendet hat, ist anscheinend genau das Richtige für alte und neue Fans, die ihren Michael einfach nur abfeiern wollen. Ob er sich auf der 1 halten kann, ist allerdings fraglich, denn es gibt starke Konkurrenz mit den Neustarts ab Donnerstag. Fangen wir mit denen an, auf denen wohl die meisten wahrscheinlich gewartet haben. The Mandalorian and Grogu. Star Wars kehrt zum ersten Mal seit 2019 auf die große Leinwand zurück. Pedro Pascal ist wieder als Din Djarin dabei. Diesmal sieht man sogar sein Gesicht mit seinem kleinen grünen Muppet im Tau. Doch es gibt keine offiziellen Kritiken. Der Film wird erst morgen der allgemeinen Presse gezeigt. Es gab allerdings schon die US-Premiere und die ersten Reaktionen der ausgewählten Zuschauer waren sehr gemischt in ihren kurzen Social-Media-Statements. Einige waren restlos begeistert, sprachen von einem aufregenden Abenteuer und perfektem Sommer-Blockbuster-Kinoerlebnis. Es wäre ein kinowürdiges Abenteuer für die ganze Familie, ein Crowd-Pleaser, wie man so schön sagt, der die Fans glücklich machen wird. Andere waren allerdings weniger angetan. Bill Bryan nennt es den ersten Star Wars-Film, den er verachtet, weil er langweilig und ecken- und kantenlos sei. Viele beklagen, er fühle sich an wie eine längere, aufgeblasene Episode der Serie, emotionslos und vorhersehbar, mehr Monster und CGI, aber keine interessante, wirklich bedeutende Geschichte. Und immer wieder klingt durch, das ist ein TV-Film, der im Kino läuft. Die Wahrheit hängt vermutlich stark davon ab, wie sehr man Fan der Serie ist. Wir werden den Film erst morgen schauen und berichten dann. Meine Kritik gibt's dazu wie immer auf Letterboxd. Ich prophezei mal, wer einfach nur Grogu süß finden und Weltraum-Action sehen will, der wird wahrscheinlich gut bedient. Wer nach der Tiefe von Andor sucht, der ist hier definitiv falsch. Neustart Nummer 2 ist In the Grey von Guy Ritchie und ja, Ritchie bleibt Ritchie. Ein Covert-Cops-Team, ein Milliardenbetrug durch einen Diktator, eine unmögliche Heistmission, die schnell zum Spiel aus Täuschung und Überleben wird. Das Ensemble ist
Stark, Henry Cavill, Jake Gyllenhaal, Isa Gonzalez, Rosamund Pike. Klingt nach Richie in der Comfortzone. Für die Kritiker reicht das nicht. Sie waren gelangweilt mit 47% bei Rotten Tomatoes. Das Publikum hingegen ist zufrieden. Und dann haben wir noch Mother Mary, geschrieben von Anne Hathaway, selbst Regie von David Lowery, also dem Mann hinter The Green Knight. Hathaway spielt einen fiktiven Popstar kurz vor seinem großen Comeback, der bei der alten Freundin und Kostümdesignerin Zuflucht sucht. Das Ganze ist ein sehr trippy Thriller, der die Kritiker so einigermaßen zufriedenstellte, vom Publikum allerdings wenig Gnade empfing, was bei dieser Art von Film ja nicht überrascht. Das bringt uns aber natürlich zur Frage, worauf habt ihr jetzt Lust bekommen? Wartet ihr auf Mando oder holt ihr noch was aus der Top 5 nach? Schreibt's mir in die Kommentare und wenn ihr unsere Videos mögt, klickt jetzt auf den Abo-Button, dann verpasst ihr auch in Zukunft keine Folge mehr. Und wenn ihr noch einen Hype überhaupt, dann gebt uns auch gerne einen davon. Das hilft nämlich, dass YouTube uns noch viel mehr Leuten vorschlägt. Die Trailer Time macht mal wieder richtig Spaß. Plus es gab unerwartete Enthüllungen von Peter Jackson, die nicht jedem gefallen werden. Aber erstmal zu den interessantesten Trailern der Woche. Laika, also das Studio, das uns Klassiker wie Coraline und den wunderbaren Paranorman geschenkt hat in Cannes nach langer Pause endlich den ersten richtigen Teaser zu Wildwood rausgehauen und der ist wunderschön. Wildwood, basierend auf Colin Meloys gleichnamiger Buchserie, erzählt von der 13-jährigen Prue McKeel, die sich in einem magischen Wald in der Nähe von Portland aufmacht, um ihren entführten Bruder zurückzuholen. Travis Knight, der Mann, der den einzig guten Transformers-Film meiner Meinung nach, also Bumblebee, gedreht hat und auch für den kommenden He-Man-Film verantwortlich ist, führt Regie. Und wie immer bei Laika fällt es schwer zu glauben, dass hier wirklich noch echte Stop-Motion-Handarbeit hinter diesen aufwendigen Szenen steckt. Natürlich wird hier und da mit dem Computer nachgeholfen und Details geglättet, aber diese Figuren hier wurden wirklich einzelbildweise zum Leben erweckt und es sieht einfach fantastisch aus. Die Stimmen im Original sind auch hochklassig. Carey Mulligan, Mahershala Ali, Awkwafina, Angela Bassett, Jacob Tremblay und Tom Waits. Der Film kommt am 23. Oktober in die Kinos. Es ist seit 2021 in Produktion, also da steckt wirklich viel Liebe drin und ich freue mich drauf. Dann haben wir 72 Hours mit Kevin Hart in einer Midlife-Crisis-Comedy. Er spielt einen 40-Jährigen, der nach einem Fehler in einem Gruppenchat plötzlich auf einem wilden Bachelor-Wochenende mit einer Bande junger Dudes landet, die er gar nicht kennt. Tim Story führt Regie, der auch schon Ride Along mit Hart gemacht hat. Also weiß man ungefähr, was man kriegt. Jetzt nichts Großes, aber solide Unterhaltung für Fans. Das Ganze landet dann ab 24. Juli auf Netflix. Ungewöhnlicher verspricht ein anderer Film zu sein. Finding Emily von Focus Features ist eine Rom-Com, die zumindest vom Aufbau her nicht ganz so generisch klingt, wie der Titel vermuten lässt. Ein linkischer Möchtegern-Musiker lernt das Mädchen Emily kennen und denkt, sie ist die eine. Aber sie gibt ihm eine falsche Telefonnummer und statt den Wink zu kapieren, macht er sich auf die Odyssee, sie zu finden. Er verbündet sich mit einer Psychologiestudentin, die in ihm ein interessantes Studienobjekt sieht und meldet auch dann mal eben alle Emilys an der Uni an, was jetzt nicht gut ankommt und ihm ungewollte Berühmtheit verschafft. Quasi die realistische Antwort auf all die 80s Romcoms, bei denen ein Typ ein Nein nicht akzeptieren kann. Und trotzdem gibt's natürlich einen romantischen Twist, der so ein bisschen absehbar, aber dennoch ganz charmant ist. Ab 28. August im Kino. Bissiger geht's dann in Chum zu, ein High-Thriller, der sofort Erinnerung an Dangerous Animals vom letzten Jahr weckt, weil er dasselbe Schema bedient. Traumkulisse, Hochzeitsparty und dann läuft alles blutig schief. Diesmal ist es eine Hochzeitsgesellschaft auf Malta, die unerwartet von einem Psychofischer zu Haifutter verarbeitet werden soll. Nachdem Dangerous Animals ja eigentlich ziemlich spannend war und mich dazu sogar brachte, dass ich Jay Courtney mochte, könnten wir Chum ja doch eine Chance geben, wenn er ab Juni dann im Stream landet. Und dann kam eine Meldung, die wohl vor allem 80s-Kids interessieren dürfte. Voltron, der Film, also quasi Power Rangers für Leute, die schon mal ein Buch gelesen haben, kommt auf Prime Video statt im Kino. Die Live-Action-Adaption der Kult-Anime-Serie aus den 80ern, die für nächstes Jahr angekündigt ist, landet also direkt beim Streamingdienst ohne den Umweg über die große Leinwand und das trotz prominenter Besetzung wie Henry Cavill und Sterling K. Brown. Was aber vielleicht nachvollziehbar ist, wenn wir bedenken, wie mittel der Power Rangers Kinofilm vor einigen Jahren ankam. Ja, und jetzt zu dem, was diese Woche in Cannes los war, denn das Festival ist gestartet und wenn ihr das jetzt vielleicht nicht mitbekommen habt, könnte das auch einen Grund haben. Hollywood hat
fast vollständig gefehlt. Zum ersten Mal seit 2017 hat kein einziges großes amerikanisches Studio einen Film in die Auswahl geschickt. Universal, Disney, Warner, Sony, Paramount, alle nicht da. Missing in Action. Festival Director Thierry Frémont brachte es nüchtern auf den Punkt, die Studios sind weniger vertreten bei Cannes. Basta. Als Grund wird ein Mix aus Risikoaversion, Timingproblem und vor allem Angst vor dem Cannes-Effekt genannt. Denn immer wieder hatten große Blockbuster sich mit vermeintlich prestigeträchtigen Auftritten selbst ins Knie geschossen. Klar, wenn's Lob dort gibt, dann hilft das enorm. Aber wenn ein Film nicht gut ankommt, dann ist das oft der Start einer monatelangen Negativberichterstattung, die schwer wieder umzudrehen ist. Joker, Folie à deux musste das erfahren, genauso wie Indiana Jones and the Dial of Destiny. Beide liefen lange vor dem Kinostart und bekamen ordentlich aufs Maul. Hollywood hat gelernt und lässt seine Mainstream-Moneymaker deswegen nicht nach Frankreich, denn dort kommt es immer noch mehr auf Qualität als auf Spektakel an. Was das Festival trotzdem interessant macht, Peter Jackson bekam dort die goldene Ehrenpalme und hielt am nächsten Morgen eine Masterclass und aus da gingen gleich mehrere interessante Meldungen hervor. Erstens, er sagte, er will einen weiteren Tonton, also einen Tim und Struppi-Film drehen. Er hatte das Skript mit Fran Walsh in seinem Hotelzimmer während des Festivals gerade fertiggestellt. Das Sequel zum 2011er Spielberg-Film soll sich an den Bänden Der Sonnentempel und die 7 Kristallkugeln orientieren. Na gut, dass der Film in diesem Uncanny Motion Capture Stil inszeniert war, da ist es dann wahrscheinlich auch egal, dass der Tim-Darsteller Jamie Bell mittlerweile aussieht wie Tims Onkel in der Midlife Crisis. Ob der Film Wirklichkeit wird, das muss sich noch zeigen. Der erste lief ja gerade in den USA, wo Tonton nicht so bekannt ist, eher bescheiden. Aber das ist ja nur eines von vielen Projekten, die Jackson plant. Realistischer ist ein weiterer Herr der Ringe-Film. Jackson hat bestätigt, dass er mit Warner Bros. Und der neuen Generation der Tolkien-Erben im Gespräch sei, um die Filmrechte an weiteren Büchern zu lizenzieren. Jackson will weg von den Anhängen und hin zu etwas Substanzielleren und hat aber explizit das Silmarillion erwähnt. Die jüngere Generation der Erben sei viel gesprächsbereiter als Christopher Tolkien es war. Klar, für sie ist es natürlich Free Money. Und wer sagt dazu schon nein? Und worauf wir uns bei den Filmen einstellen können, wurde auch schon deutlich. Jackson sagte, er sei jetzt zwar kein Mega-Fan von KI-Einsatz in Filmen, hat aber auch kein Problem damit. Für mich ist das einfach ein weiterer Spezialeffekt, sagte er. Problematisch sei es nur, Schauspieler ohne ihre Einwilligung zu klonen und wenn die Grenzen verwischt würden. Motion Capture Schauspiel wie in Avatar oder Andy Serkis als Gollum hätten so noch mehr Probleme ernst genommen zu werden, obwohl es menschliches Schauspiel wäre und tatsächlich keine KI. Sowohl die Oscar Academy als auch das Cannes Filmfestival hatten sich ja deutlich diesmal gegen KI-Einsatz ausgesprochen und Jacksons Kollege Guillermo del Toro wurde beim Special Screening seines Films Pan's Labyrinth auch nochmal sehr deutlich. Er bekam Standing Ovations und endete mit diesen Worten. Wir sind da mal gespannt, wie viel KI bei den neuen Herr der Ringe-Filmen zum Einsatz kommen wird. Jacksons Firma Park Road Post-Production benutzt KI-Technik ja massiv, unter anderem für die Restauration des Materials für die Beatles-Doku Get Back oder auch die sehr umstrittenen Remaster von James Camerons True Lies, The Abyss und Aliens. Naja, warten wir mal ab. Und dann gab es noch eine News, die wir seit Jahren erwarten und über die viel spekuliert wurde. Das Bond-Casting läuft endlich. Amazon MGM Studios hat jetzt offiziell bestätigt, dass die Suche nach dem nächsten James Bond jetzt begonnen hat. Die britische Casting-Direktorin Nina Gold, bekannt durch ihre Arbeit für Game of Thrones, The Crown und 5 Star Wars-Filme, leitet die Suche. Regie wird ja Mr. Spaß kommt später Denis Villeneuve führen. Das Drehbuch stammt von Stephen Knight, dem Peaky Blinders-Erfinder, was zumindest darauf hindeutet, dass wir jetzt keine Rückkehr zum abenteuerlastigen, humorvollen Bond bekommen, auf die viele ja nach der überdramatischen Craig-Ära gehofft hatten, sondern weiter eine eher ernsthafte, schlecht gelaunte Doppel-Null. Wer die Rolle bekommt, ist noch ganz offen. Weit vorne bei den Prognosen sind Callum Turner, Jacob Elordi und Harris Dickinson. Turner ist wohl mit Abstand der Favorit. Elordi soll laut gut informierten Quellen auch in der Pole-Position sein und Henry Cavill ist nach wie vor bei Fans im Gespräch, aber sagen wir mal ehrlich, mit 43 ist er jetzt schon zu alt, wenn wir bedenken, wie lange es braucht, diese Filme zu drehen und wie viel Pause dazwischen ist. Da wäre er bei Film 2
2 dann wohl schon in dem Alter, in dem Roger Moore, Pierce Brosnan, Sean Connery und Craig aufgehört haben, weil sie zu unglaubwürdig als sexy Actionheld wurden. Mit Elordi, der diesen Sommer 29 wird, hätte die Reihe zumindest einen Bond, der zukunftsfähig ist und sich schon als Star einen Namen gemacht hat. Die Produktion vom neuen Film soll 2027 beginnen. Wir sind gespannt, wer es denn wird. Diese Woche wurde aber nicht nur über Filmnews heiß diskutiert, auch ein Kollege sorgte für Aufruhr, denn David Hein ballerte einen Rant raus mit dem schönen Titel "Ihr geht mir auf den Sack" und darin adressierte er den Teil seines Publikums, der eine kleine, aber sehr lautstarke Minderheit darstellt, die sich gehörig in Ton vergreifen, wenn ein Kritiker nicht ihre Meinung bestätigt. Beschimpfungen, Verdammungen, du hast keine Ahnung und so weiter. Und ja, auch wenn der Titel des Videos hart ist, wohl jeder, der im Netz in dem Bereich arbeitet, kennt diese Probleme. Viele Kollegen meinten, endlich sagt's mal jemand. Ich bin ja auch seit 20 Jahren in der Branche und kann Davids Aussagen nur unterschreiben. Viele Kommentare sind sogar noch schlimmer und aggressiver als das, was er so einblendet. Angucken lohnt sich. Wir haben uns ja neulich auch gefragt, warum Kritiker und Zuschauer so oft im Clinch liegen und woher dieser komische Eindruck kommt, Kritiker würden alles niedermachen, was die normalen Zuschauer lieben. Das Spotlight, das gibt's exklusiv nur für alle, die Flips auf Patreon unterstützen. Da und in unserem Discord für alle Patrons wird übrigens immer sehr angenehm und konstruktiv diskutiert. An dieser Stelle ganz lieben Gruß an unsere Discord-Community, zu der auch du gehören kannst, wenn du Flips-Supporter wirst auf Patreon. Die Links sind in der Beschreibung. Jetzt sagt aber mal, war bei den ganzen Trailern was für euch dabei und wen wünscht ihr euch eigentlich als nächsten Bond? Schreibt es in die Kommentare und natürlich, wenn du eine News besonders interessant findest, teilt sie doch gerne mit Freunden per Messenger oder auf Social Media. Maniac sagt euch jetzt gleich, warum Crunchyroll es sich gerade mit allen Anime-Fans versaut, aber vorher kommt natürlich der Dank an alle, die uns jetzt schon supporten, unsere Flips Guardians. Astronaut Abby, Augusto Scaramanga, Black Shadow, Daniel Schuh, der Twaslöper, Dieter Ölschläger, Hey Aaron, Justo Rieke, Just Jasmin, Kinocheck.de, MJ85, Revolution, Ronzen182, RX Sebi, Swafnierson, T-Unit CB, Terra Skills, The Hager CH und Tony Barth. Und einen riesigen Dank auch an unsere Hitchhiker und an unsere Spotlighter. Danke, dass ihr diese Sendung unterstützt und überhaupt erst möglich macht. Und danke natürlich auch an euch, die Flips Community. Serien. Bei Disney Plus ging es diese Woche rund und das mal nicht mit Preiserhöhungen, sondern Inhalten. Der Fast-Channel-Trend, die moderne Version klassischer TV-Sender, kommt auch zu uns. Der Disney Channel kommt als Livestream zu Disney Plus. In Deutschland, wo der Sender ja nie abgeschaltet wurde, können Abonnenten ihn ab Mai direkt im Streamingdienst schauen, ohne Aufpreis. Der Kanal läuft parallel weiter auf Kabel und Satellit. Auch wenn ich den Sinn nie so recht verstanden habe, war der Vorteil von Streaming nicht, dass man kein lineares TV mehr hat. Egal, es gab ja noch mehr News. Die Star Wars-Fans müssen nämlich ganz tapfer sein. Sie bekommen im Kino zwar jetzt ihre Grogu-Dosis und haben sich über Maul gefreut, aber eine Live-Action-Show kommt dieses Jahr nicht mehr. Ahsoka Staffel 2 beglückt uns erst 2027. Rosario Dawson hat das bei der Disney Upfront-Präsentation selbst verkündet, inklusive Sizzle Reel und Behind-the-Scenes-Material. 2026 wird damit das erste Jahr seit 7 Jahren, in dem es keine neue Star Wars Live-Action-Serie zu sehen gibt. Warum die Verzögerung? Disney hat im Rahmen seines Sparplans ja den Output großer Originals sehr reduziert und fokussiert auf Animation, die deutlich billiger zu produzieren ist. Während die Live-Action-Serien zwischen 12 und 25 Millionen pro Folge kosten, liegt eine animierte Show bei 500.000 bis 2 Millionen pro Episode. Und den teuren Content, den spart Disney sich wohl mutmaßlich für 2027 auf, weil Lucasfilm das 50-jährige Jubiläum von Star Wars groß feiern möchte. Und deswegen gibt's dieses Jahr auch nur noch Animation. Apropos Sparkurs, auch bei Marvel-Serien wurde ja preislich auf die Bremse getreten und weniger produziert, was wohl auch der Grund ist, warum wir erst jetzt wieder was von der lange angekündigten Vision-Serie hören. Vision war ja als White Vision am Ende von WandaVision eingeführt worden und ist seitdem verschwunden. Vor Doomsday kommt er jetzt aber überraschend zurück. Vision Quest startet am 14. Oktober 2026 auf Disney Plus. Beim eben erwähnten Marketing-Event Disney Upfront gab es außerdem erstes Footage, das zeigt, wie Paul Bettany als Vision auf Wanda Maximoff trifft oder besser gesagt auf eine Version von ihr. Die Serie ist die letzte MCU Live-Action-Produktion vor Avengers Doomsday und soll wohl helfen, die offenen Fragen aus Wandas
Storyline noch aufzulösen, ehe dann der vielleicht doch mal überfällige große Umbau des MCU ansteht. Und Teil dieser Konsolidierung ist auch das Punisher-Special, das diese Woche gestartet ist. The Punisher One Last Kill liegt aktuell bei 74% auf Rotten Tomatoes. Jon Bernthal hat das Special gemeinsam mit Regisseur Reinaldo Marcus Green geschrieben und die Kritiker sind eher zufrieden. Brutal und kompetent. Wer nach Daredevil Born Again mehr Frank Castle wollte, wird bedient. Das Special dient außerdem als Brücke zu Spider-Man Brand New Day, der am 30. Juli in den deutschen Kinos startet. Wobei Marvel-TV-Chef Brad Winderbaum hat mehrfach klargestellt, dass die Verbindung zwischen Born Again Staffel 2 und Brand New Day real, aber nicht narrativ zwingend ist. Es ist Teil einer Welt, aber es gibt keine zu großen Verflechtungen. Er will den Zuschauern wohl die Angst nehmen, sie müssten schon wieder Hausaufgaben machen. Sprich, wer Brand New Day ohne Daredevil schaut, versteht trotzdem alles, aber wer es gesehen hat, kriegt ein bisschen mehr Kontext. Habt ihr das Special schon gesehen und seid ihr traurig über die Verschiebung von Ahsoka? Sagt es uns. Und übrigens, denkt dran, Flips gibt es auch auf Blue Sky, Threads und Insta. Da bekommt ihr die News zwischen den News direkt dann, wenn sie passieren. Es lohnt sich auch da ein Follow dazulassen. Tales from the Streaming Wars, wortwörtlich. Crunchyroll brennt. Die größte und bekannteste Streaming-Plattform für Anime-Fans sorgt gerade für massive Diskussionen und die Zuschauer sind stinksauer. Erst vor wenigen Tagen verkündete Crunchyroll auf einem Branchenevent ambitionierte Hollywood-Pläne. Der Streamingdienst, der 2006 als illegale Videoseite für Anime-Fans startete, dann legal und 2021 von Sony übernommen wurde, sorgt schon länger für Unruhe, weil sie zusammen mit Anime-Produzenten ihrerseits heute aggressiv gegen andere illegale Fansites wie Hi Anime oder Anime Kai vorgehen. Jetzt wollen sie aber auch ihr Programm weiter ändern. Mehr westlich co-produzierte Realfilme und Serien basierend auf Anime-Vorlagen, mehr Fusion mit US-Produzenten. Die Otaku-Community reagierte entsetzt aus Angst vor verwässerten Stories und schlechten Adaptionen. Dann kam der nächste Hammer. Ohne Vorwarnung flogen beliebte Serien wie 86 oder schon vor Hunter x Hunter einfach aus dem Programm. 86 wurde sogar von einer Sony-Tochterfirma Studio A1 Pictures produziert, was die Sache noch absurder macht. Für viele Fans gibt es damit keine legale Möglichkeit mehr, ihre Lieblingsanimes zu gucken. Ein echter Verrat. Und das ist nur die Spitze des Eisbergs an Enshittification. Seit Herbst meckern Abonnenten über schlechte KI-Übersetzungen, in denen plötzlich Untertitel und Beschreibung voller Fehler stecken. Und das nicht nur für neue Shows, auch legendäre Titel wie One Piece sind davon betroffen. Und wie geht Crunchyroll damit um? Im Februar wurden die Preise hochgeschraubt und das Gratis-Modell abgeschafft. Streaming gibt es jetzt nur noch im Abo und das kostet so viel wie Netflix. Obendrein steht eine Sammelklage in den USA im Raum, weil Crunchyroll sensible Nutzerdaten angeblich heimlich an Marketingfirmen weiterreicht. Und durch einen Hack im März 2026 landeten auch sensible Daten im Netz. Kein Wunder also, dass sich viele Anime-Liebhaber fragen, ist Crunchyroll noch auf unserer Seite? Fans fühlen sich betrogen und kämpfen jetzt online dagegen an. Die Stimmung auf Social Media kocht. Und immer wieder heißt es, Netflix hat langsam das bessere Angebot und den Rest kann man sich über Pluto und Tubi auffüllen. Oder doch auf hoher See nach Alternativen schauen, deren Fan-Translations laut Fans teilweise besser sind als die KI-Versionen. Was schon ganz schön bitter ist. Was denkt ihr darüber? Seid ihr noch zufrieden mit Crunchyroll oder versteht ihr den Protest? Sagt es uns in den Kommentaren. Schlechte Nachrichten für alle Game of Thrones Fans, also keine Panik. Staffel 3 von House of the Dragon kommt wie geplant, aber Dunk and Egg sehen wir erst später wieder. Die zweite Staffel von A Night of the Seven Kingdoms verzögert sich, weil Sturm Therese die Produktionskulissen auf Gran Canaria komplett überflutet hat. Der Staudamm Las Niñas brach teilweise und jetzt heißt es improvisieren. Es wird gehofft, die Show kann trotzdem noch nächstes Jahr weitergehen, nur eben etwas später. Gute News gibt es für die Fans von Haus des Geldes, denn Berlin ist zurück. Staffel 2 der Spin-off-Serie ist gestern auf Netflix gestartet. Alle 8 Folgen zeigen einmal mehr Pedro Alonso als Berlin und der versammelt seine Gang dieses Mal in Sevilla für einen Kunstraub der besonderen Art. Auf dem Plan steht die Dame mit dem Hermelin, ein Leonardo da Vinci. Wer Staffel 1 mochte, weiß, was er kriegt. Kriminelle Eleganz, ausgestellter Style und Berlins unwiderstehlicher Charme. Außerdem hat ein Teaser diese Woche angekündigt, dass wir uns auf noch mehr Haus des Geldes freuen können, auch wenn er noch sehr vage blieb. Was genau kommt, noch ein Spin-off oder eine Staffel 6, noch ist es ein Geheimnis. Und Batz hat es ja schon erwähnt, unser neuestes Spotlight-Special nur für Unterstützer zum Thema Kritik vs. Zuschauer lohnt sich. Und wir freuen uns generell über jeden, der hilft, dass wir hier weitermachen können, denn Flips ist Community finanziert. Ohne euch könnten wir diesen Laden hier komplett dicht machen. Willst du auch die Bonusvideos gucken und mit uns auf Discord quatschen? Werde Flipsy, den Link findest du in der Beschreibung. Und wir freuen uns natürlich auch über jede Einzelspende, egal ob groß oder klein. Wenn du also noch 2 oder 3 Euro übrig hast, den Link zu unserem PayPal und Vero
Info findest du in der Beschreibung. Games, die Fans von GTA durften schon mal etwas hyperventilieren, denn die GTA 6 Vorbestellungen starten wohl morgen, also Montag, dem 18. Mai. Zumindest behaupten das Insider, die sich auf Vorabankündigungen berufen. Rockstar hat das offiziell wohl noch nicht bestätigt, aber wenn der Pre-Order startet, soll dann angeblich auch der Trailer Nummer 3 direkt hochgehen. Release bleibt der 19. November, also wenn nichts dazwischen kommt. Und Nintendo hat sich für die Preiserhöhungen der Switch 2 gerechtfertigt. Die Switch 2 wird ja ab September $50 teurer, beziehungsweise wohl 30 € in Europa. Präsident Shuntaro Furukawa sagte bei der Präsentation der Quartalszahlen, der neue Preis von $499 deckte noch nicht mal alle gestiegenen Kosten, bedingt durch die Weltlage, die RAM-Krise und Energiekosten. Eigentlich hätten sie noch höher gehen müssen, aber das würde sich wohl noch fataler auf die Käufe auswirken. Der Hintergrund ist natürlich neben der Ölkrise auch das sogenannte Ramageddon. Also die RAM-Preise haben sich seit Oktober 2025 verdoppelt bis vervierfacht, weil KI-Rechenzentren den globalen Speichermarkt leer räumen und Prognosen erwarten keine Entspannung vor 2030. Kurz gesagt, wer gerade einen neuen PC, Laptop oder eine Konsole kauft, zahlt die Rechnung für ChatGPT mit. Dankeschön, ja. Und Nintendo möchte halt trotzdem weiterhin Gewinn machen. Ob das ihrer Installationsbasis hilft, reduzierter Output und höhere Preise könnten natürlich gerade ihre Casual-Spielerbasis doch abschrecken, wenn da nicht noch schnell ein wirklicher System-Seller dazukommt, denn Mario Kart World verkauft sich dann doch schleppender als erhofft, wie wir jetzt gesehen haben. Ja, wie sieht es eigentlich bei euch aus? Welche Konsolengeneration spielt ihr gerade oder setzt ihr doch auf den PC? Schreibt es in die Kommentare. Und zum Schluss der Riesendank an alle Unterstützer auf Patreon, ohne die wir Flips nicht finanzieren könnten, wie unsere Patroni und die Time Lords. Der Link zum Unterstützen und zum extra Content abgreifen ist in der Videobeschreibung. Rechts findest du unseren Anschau-Tipp. Genießt den Sonntag und bis zum nächsten Mal. Läuft.